Hey, Hüter. Danke für deine Hilfe. Ich kümmere mich nur noch um diese... Au. Guter Schuss. Direkt durchs Herz. Danke. Entschuldigung. Wir dachten, du gehörst zur Schattenlegion. Kein Wunder. So robust wie ich bin. Du verlässt uns schon wieder? Schraubst du auch mal runter? Nö, nicht, wenn noch so viel zu tun ist. Amanda! Als dein Schiff. Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen. Dafür haben wir keine Zeit. Ich bin ja hier. Machen wir weiter. Ich bin ja hier.